von vielen anderen. Häufige Erkrankungen sind nämlich auch der Atmung im Schlaf solche, die in Form von Lungenerkrankungen auftreten, von obstruktiven Atemwegserkrankungen. Ich hatte eben erwähnt, COPD kann auch zu Atemstörungen im Schlaf führen. Dann die neuromuskulären Erkrankungen, die im Rahmen von einer Muskelschwäche beispielsweise frühzeitig schon im Schlaf zu entsprechenden Abflachungen der Atmung führen und dann gegebenenfalls auch im Schlaflabor abgeklärt werden müssen. Aber man muss schon sagen, die Hauptgruppe und zahlenmäßig die wichtigste Gruppe sind die Patienten mit Schlafapnoe, mit Atemaussetzern. Und was ist das für diejenigen, die das noch nicht kennen? Hier noch einmal eine Darstellung einer solchen Polysomnographie. Polysomnographie ist die Schlaflaborableitung. Wir leiten verschiedene Signale im Schlaf ab und ermitteln über die Nacht die verschiedenen Werte aus diesen Signalen. Und Sie sehen hier einmal die verschiedenen Kanäle aufgeführt. EOG, wer weiß das? Wofür steht das? Haben Sie das schon mal gehört? EOG, Elektrookologramm, ist natürlich die schwierigste Abkürzung. Das sind die Augenbewegungen, weil wir mit den Augenbewegungen unter anderem unterscheiden, ob ein Patient Traumschlaf hat. Schnelle Augenbewegungen sind für den Traumschlaf typisch oder eben keine Augenbewegungen hat. Dann sehen wir hier die Kanäle für die Gehirnschrift, das Elektroenzephalogramm. Dann EMG steht für Elektromyogramm, also die Muskelaktivität wird gemessen im Kinn, aber auch im Bereich des Schienbeins, dann das EKG. Dann sehen Sie hier den Atemgasfluss. Was fällt Ihnen hier auf bei der roten Linie? Der Atemgasfluss ist diese rote Linie, die ich hier anmarke. Wem fällt was auf? Aussetzer, ne? Da ist eine, wir nennen das in der Medizin Nulllinie. Meistens spricht man von der Nulllinie beim EKG, wenn kein Herzschlag mehr vorhanden ist. Das ist sozusagen die Nulllinie des Pneumologen, nämlich der fehlende Atemgasfluss. Da funktioniert keine Atmung mehr und hier wird natürlich wieder ein- und ausgeatmet. Hier hat der Patient eine Wegreaktion und in diesem Moment hat er eine sogenannte obstruktive Apnoe, also einen Atemstillstand durch Verlegung der oberen Atemwege, des Schlundbereiches. Warum hat er wohl hier eine obstruktive Apnoe? Woran sehen wir das? Welche Kanäle geben dann noch Aufschluss? Sie sind ja zum Teil schon geübte Schlaflaborpatienten. Insofern sind die Anforderungen heute Abend etwas höher als das letzte Mal. Die blaue Spur zeigt Ausschläge im Bereich vom Brustkorb und Bauch. Der Patient macht also noch Atembewegungen, aber im Schlundbereich geht nichts mehr. Da ist eine Nulllinie. Da